Name ist Andreas Yassin Hermann. Ich bin 29 Jahre alt, habe in Frankfurt Pädagogik studiert, bin für das Studium nach Frankfurt gezogen, habe 2 Kinder. Wir sind bei meinem jetzigen Arbeitgeber, bei der Moschee IIS e.V., bei dem Verein Islamische Informations- und Serviceleistungen ausgesprochen, im Bücherladen. Muslim bin ich seit ungefähr 8 Jahren. Kennengelernt habe ich den Islam über meine jetzige Frau. Während des Abiturs habe ich mich in sie verliebt und sie war der Anstoß, mich überhaupt mit Religion in erster Linie und dann im Speziellen mit dem Islam auseinanderzusetzen. Das war so der erste Weg. Ja, da begann dann die Reise während des Abiturs. Ich bin frei im Glauben erzogen worden. Gott existierte in unserer Erziehung, ohne dass das an irgendwelche Dogmen geknüpft war. Wir waren keine Kirchgänger, keine regelmäßigen, haben Weihnachten gefeiert. Auf jeden Fall war Gott da für uns, der Schöpfer aller Dinge. Ich begann sehr früh zu beten. Das war ein reines Ritual. Ich fing an, auf Alkohol zu verzichten und Schweinefleisch zu verzichten. Das hatte einen Impact auf mich. Das war so, dass ich das bewusst getan zu haben, eine Veränderung an mir spürte. Also das ging so alles parallel. Also das gab da keinen scharfen Übergang, sondern das war eher wie ein Wachrütteln, dass ich plötzlich merkte, wow, jetzt betest du wie ein Muslim, du fastest, du lebst wie ein Muslim und ja, was ist da gerade passiert? Also dass ich dann spürte, okay, die logische Konsequenz aus all dem ist, dass ich jetzt das Glaubensbekenntnis sprechen möchte. Als ich nach Frankfurt zog zum Studium, da befand ich mich am Ende dieses Prozesses. Also ich identifizierte mich mit dem Islam und als Muslim. Das ist diese Moschee, wo wir jetzt uns auch gerade befinden, die suchte ich dann auf und ja, das war wie ferngesteuert, fühlte ich mich so rückblickend. Also es war wie, ich hatte einfach eine innere Klarheit, eine innere Überzeugung, dass ich Muslim werden möchte und mich am Ende dieses Prozesses befand und die logische Konsequenz aus all dem jetzt war, das Glaubensbekenntnis zu sprechen. Ich wurde dann in einen Raum, in ein Zimmer begleitet, in dem auch andere Moscheebesucher saßen und mir wurde dann ein älterer Herr mit einer sehr liebevollen Aura, dem wurde ich dann vorgestellt. Er war damals der Vorstandsvorsitzende. Ja, er sprach dann mit mir und wollte wissen, wer ich bin, wie ich jetzt zum Islam kam und ja, betonte dann auch oder empfahl mir, wenn ich diese Zeit bräuchte, ich soll mir diese Zeit nehmen, ich soll ruhig dann, also es ging nicht darum, jetzt einfach das Glaubensbekenntnis zu sprechen, sondern darum zu verstehen, dass das einfach eine Entscheidung ist, die ich für mich treffe und die eben ja, meine Beziehung zu Gott. Ja, für mich war die Sache klar und deswegen sprach ich da das Glaubensbekenntnis und spürte dann aber plötzlich, wie sich mit dem Sprechen dieses Glaubensbekenntnisses wie eine Last von mir löste, so beschrieb ich das dann. Und wie als wäre etwas von mir weggebrochen, von dem ich so gar nicht wusste, dass es auf mir lag. Und ich weinte dann einfach ganz, ja, wie ein kleines Baby. Also so, das ist wirklich einfach aus mir herausgesprudelt und ja, lag dann in seinen Armen. Und das war schon also ein sehr intensiver, sehr spiritueller Moment für mich. Ja, sagte er mir, und diese Worte, die werde ich nie vergessen, also du hast ja, die wichtigste Entscheidung deines Lebens getroffen und du wirst in deinem Leben wahrscheinlich nie wieder eine wichtigere Entscheidung treffen. Und ja, so war ich dann Muslim, ja, oder im Sinne von, da habe ich dann das Glaubensbekenntnis gesprochen, das besiegelt sozusagen. Ja. Ungeröstet ist einfach sehr viel milder, ist einfach nur kalt gekocht. Finden Sie auch nochmal online, also wer sind die Lehrer und die Kontaktdaten. Jetzt glaube ich, schreibe ich nochmal die Handynummer auf. Das ist tartil@iisev.de. Das ist der Koran, glaube ich. Okay, danke. Sehr gerne. Assalamu alaikum. Alles Gute.
Wir befinden uns im Bücherladen des Vereins Islamische Informations- und Serviceleistungen e.V. Das ist auch die Gemeinde, bei der ich Vorstand bin, zweiter Vorsitzender. Der Vorstand setzt sich aus verschiedenen Ethnien und auch Geschlechtern zusammen, sind Frauen und Männer. Und ich betreue den Bereich der Infoaktivitäten. Dazu gehört auch unter anderem dieser Bücherladen, Infoabende, andere Veranstaltungen, die sich eben um einen Dialog bemühen, im weitesten Sinne. Und in diesem Rahmen genau, bin ich dann auch am Gestalten der Flyer für diese Aktivitäten, die sich innerhalb dieser Infoaktivitäten abspielen. Betreue dann aber, wenn ich im Infoladen bin, auch alle telefonischen Anfragen. Das sind häufig Anfragen, die einen seelsorgerischen Charakter haben, aus allen Bereichen von Ehe bis Diskriminierungserfahrung, aber auch darüber hinaus allgemeine Fragen zum Islam, die da sind, Leute, die sich für den Islam interessieren, die ganz konkret vielleicht den Islam schon annehmen möchten. Und dazu gehört dann eben ein etwas intensiveres, aber lockeres Vorgespräch, um einfach ein Gefühl für den zu bekommen oder die zu bekommen, mit der wir es da zu tun haben. Nicht so schön ist es. Also wir stellen auch so Urkunden aus, häufig für Behördengänge oder für die Ehe oder die Hadsch, die Pilgerfahrt, braucht man dann eben so eine Beglaubigung, so ein Zeugnis, ein Islamzeugnis, dass man das Glaubensbekenntnis gesprochen hat. Die stellen wir aus, und wenn wir die zählen und das dann runterbrechen, dann ist das so ungefähr einmal in der Woche, wird dann so im Schnitt sowas ausgestellt. Die Moschee gibt es seit 1995, also lange bevor ich Muslim wurde. Und das war am Anfang einfach eine Initiative einer Handvoll Muslime, die sich treffen wollten, einfach nur um in deutscher Sprache den Islam zu leben. Das war eher auf privater Ebene, die trafen sich dann zu Hause. Irgendwann kam dann die Idee auf, ob man das nicht irgendwie im Rahmen eines Vereins öffnen möchte, auch an andere. Vielleicht gibt es ähnlich Gleichgesinnte, die einfach den Islam in Deutschland leben möchten. Und darauf aufbauend entstand im Prinzip das Konzept dieses Vereins. Ja, das Fairtrade-Projekt begann lang vor meiner Zeit, lange bevor ich Muslim war. Die Frage kam auf, wieso eigentlich in Moscheegemeinden keine fair gehandelten Produkte angeboten werden, wo doch in vielen sogenannten islamischen Ländern Kooperativen existieren, Kleinbauernfamilien produzieren für den fairen Handel. Und damit war im Prinzip der Grundstein gelegt, die Idee gelegt, auch in Moscheegemeinden das anbieten zu können. Und weil ich einfach auch privat mich um einen ökologischen Lebensstil im weitesten Sinne bemühe, fand ich das eine ganz tolle Idee. Muslime TV habe ich kennengelernt bei einem Kreativwettbewerb. 2010 war dieser erste Wettbewerb, da hatten wir uns beworben mit dem Hörbuch. Und der Gründer von Muslime TV mit Muslime TV, mit diesem Projekt. Weil ich das ganz spannend finde, mit diesen Medien zu arbeiten, sprach ich ihn an, und über diesen Weg bin ich dann bei Muslime TV gelandet. Also die ursprüngliche Idee von Muslime TV ist die, muslimische Stimmen zu Wort kommen zu lassen in ganz Deutschland. Und jeder kann dann von muslimischen Persönlichkeiten aus seiner Region berichten, diese porträtieren. Und ich mit ein paar anderen Videojournalisten waren dann sozusagen für den Raum Frankfurt zuständig. Das eine Thema, das war so nach dem Bankencrash, da war ich in Frankfurt in der Innenstadt, habe ich Said El-Mujaddedi interviewt. Er ist auf diesem Gebiet Fachmann, und habe ihn zu dem Themenkomplex Islamic Banking befragt. Allahu Akbar. Ich wurde Muslim in einer Zeit, wo ich gerade nach Frankfurt zum Studieren kam und kurze Zeit später dann noch auszog, was ich dann erst im Nachhinein, also rückblickend, dann so für mich feststellte, war, dass dieser Auszug aber auch ganz gut war. Weil ich spürte, dass eben mein Muslimsein damit einherging, dass die Themen, wenn wir über den Islam sprachen, eben überwiegend, vielleicht sogar ausschließlich konfliktbehaftete Themen waren. Und dass mir das nie eigentlich die Möglichkeit gab, über meine spirituellen Beweggründe zu sprechen.
Ja, wir sind die Sibylle und der Alfred Hermann und wir wohnen in der Nähe von Heidelberg in Laudenbach, einem kleinen Ort. Und wir sind die Eltern von dem Andreas, der jetzt ja auch Yassin heißt. Dieser Weg zum Islam, den wir dann so begleiten konnten, war schon eine bewegende Geschichte. Also ich habe schon viele Dinge erfahren, von denen ich vorher nichts gewusst habe. Was wird diese Religion, die wir nicht kannten oder die wir auch heute nicht wirklich so gut kennen, wie wird die den Andreas verändern? Wird er sich uns entfremden oder wir werden uns von ihm entfernen und entfremden? Und erst später, als der Andreas uns dann sagte, ich werde Muslim und ich habe Erfahrungen gemacht in der Moschee, die ich vorher nie gemacht hatte. Und war mir klar geworden, ja, das ist mehr als nur diese Liebe zu der Frau, die er dann später heiratet und die wir auch sehr mögen und die uns ganz ans Herz gewachsen ist. Und es ist im Ernst, es ist wirklich im Ernst mit diesem Glauben, mit dieser Religion. Ich denke, der Andreas ist auf dem richtigen Weg für sich und für seine Familie und auch für uns. Gülsüm war von Anfang an herzlich willkommen. Für sie war es kein Thema, ja, dass wir heiraten wollten, dass wir diese Beziehung, dass meine Eltern haben gespürt, dass es eine ernsthafte Beziehung ist und dass, ja, sie haben sie in ihr Herz gefasst. Das war natürlich dann rund um die Konvertierung ein unausgesprochenes Thema, so, ja, das hast du ja nur gemacht wegen ihr. Ja, am Ende, zwischen den Zeilen, haben meine Eltern und meine Familie einfach natürlich Angst um mich gehabt. Was passiert da mit ihrem Andreas? Und es gibt viele schräge Geschichten, auch wenn sie jetzt in omnipotenter Weise da breitgetreten werden in den Medien. Es hat eine Realität. Extremismus gibt es, ja. Und diese Ängste muss man natürlich dann auch ernst nehmen. Und das ist halt nicht immer ganz einfach, wenn man selbst dann Grund für diese Ängste ein Stück weit ist, die man da vielleicht auslösen könnte und trotz aller Versuche, dem entgegenzuwirken. Sie hatten Angst. So, das können wir probieren. Packt das Reparaturset aus. Achso, okay, gut. Ich heiße Gülsüm Hermann, geboren Orak. Bin mit Andreas Yassin verheiratet. Wir haben 2 gemeinsame Kinder. Ich bin mit meiner Familie mit 9 Jahren als Flüchtling aus der Türkei, einer kleinen Stadt in der Türkei, die heißt Mardin. Aus einer Ortschaft, da heißt Midyat, sind wir damals geflüchtet nach Deutschland, 1993. Ich bin damals in der 11. Klasse sitzen geblieben mit 2 anderen Klassenkameraden. Wir waren auf einem Gymnasium gewesen mit Fachrichtung und ich hatte Wirtschaft gewählt, Informatik gewählt, mit diesen 2 anderen auch. Und wir sind sitzen geblieben und ich habe dann auf Wirtschaft gewechselt, aber die 2 sind mit Andreas in eine Klasse gekommen. Und weil wir noch befreundet waren, habe ich dann den Andreas über sie kennengelernt. Als ich Gülsüm kennenlernte, da war schon sehr früh das Thema Islam und Konvertierung ein Thema. Und ich dachte mir, ja, wenn es darum geht, dass ich sozusagen auf dem Zettel Muslim bin, und das war für mich überhaupt gar kein Problem, weil die Muslime glauben auch an Gott, ich glaube auch an Gott, das spielte für mich keine Rolle. Klingt sehr romantisch, aber ich habe ihn kennengelernt und es war für mich irgendwie klar gewesen, das ist dieser eine Mann in meinem Leben und den muss ich entweder haben oder ich kann keinen anderen. Also so wirklich ganz romantisch. Als es ernster wurde und darum ging, dass ich mich ihrer Familie vielleicht vorstelle, mit der Absicht, Gülsüm zu heiraten, da wurde uns dann sehr schnell vermittelt, dass das nicht erwünscht ist. Also mein Name ist Davut Orak. Davut heißt mit Vornamen. Bin jetzt 30 Jahre alt. Bin der Bruder von Gülsüm und Schwager von Yassin. Ja, der Yassin hat halt den Kontakt gesucht zu meinen Eltern. Und meine Eltern, für die war das, glaube ich, ein großer Schock erstmal. Es war dann aber schon sehr bald klar, und da war ich aber auch noch ganz weit weg, Muslim zu werden, dass es gar nicht darum geht, ob ich Muslim bin, sondern dass ich Deutscher bin. Es war eine sehr, sehr schwere Zeit. Meine Eltern haben natürlich nicht mit Humor darauf reagiert, sondern also dadurch, dass die kurdische Community sehr klein ist
und dass sie versuchen, ihre Kultur hochzuhalten, weil sie Angst haben, dass wenn sie das, was sie haben, verlieren, nicht wissen, was danach kommen wird, sind sie häufig sehr auf Kultur bedacht. Ich bin mir sicher, früher oder später werden sich die Gesellschaften hier vermischen. Kurdisch und Deutsch wird sich so oder so vermischen, das kann man nicht verhindern. Nur für die Ersten ist es am schwierigsten. Man hat sich ja vielleicht einen kurdischen Schwiegersohn gewünscht, der auch die gleiche Sprache spricht und die gleiches Humor hat und alles. Aber und ich habe das meinen Eltern auch mehrmals gesagt, im Islam ist es so, man soll den Religiöseren wählen. Er hat den was Religiosität betrifft, er hat das. Er informiert sich und wenn wir auf unseren Propheten hören, dann müssen wir das machen. Das ist das Beste, was uns empfohlen worden ist. Andreas hat durch mich den Islam kennengelernt und ist so ein bisschen seinen eigenen Weg gegangen, weil wir dachten, wir haben keine Zukunft, wir haben uns auch noch getrennt natürlich. Beziehungsweise wir haben nicht wirklich eine Möglichkeit gehabt, ein Paar zu werden. Ich habe einfach viel gebetet. Von Andreas habe ich vor allem gelernt, Gottvertrauen zu haben. Wir haben viel gebetet, einfach immer wieder und im Alltag. Und ich habe auch nicht darauf beharrt, den Andreas zu heiraten, sondern ich habe dann viel gebetet, dass Gott mir einen guten Ehemann geben möge. Und natürlich ich zwar den Andreas haben möchte, aber ich mit dem zufrieden bin, was gut für mich ist. Also wenn ich mich in diese Zeit hineinfühle, dann war das für mich einfach eine räumliche Trennung, aber ich habe gar nicht ernsthaft, ja auch seelisch da diese Trennung vollzogen. Und auf unser beider Initiative hin, wie genau, das weiß ich jetzt nicht mehr, das zustande kam, haben wir wieder Kontakt aufgenommen und dann halt mit dem ganz konkreten Wunsch und auch dem Plan, ja, jetzt ihre Familie davon zu überzeugen, mich doch kennenzulernen. Als ich mitbekommen habe, dass der Yassin um den Hand angehalten hat, meine Schwester, habe ich nach ihm spioniert, mehr oder weniger, im Internet. Und dann habe ich herausgefunden, dass er mit Jonas und mit ein paar anderen guten Freunden mit mir abhängt. Ja, und als ich ihn das erste Mal kennengelernt habe, war das in Frankfurt. Da sind wir zusammen in die Moschee gegangen, haben zusammen gebetet, haben kurz geredet und besser hätte ich mir das nicht vorstellen können, so als Persönlichkeit, also menschliches Benehmen und alles. Nee. Der Daud, meine Eltern mögen den Daud sehr. Das ist ihr Lieblingssohn. Sie vertrauen sehr auf sein Urteil und mögen ihn sehr. Und Daud hat den Yassin kennengelernt, weil Yassin freitags die Durchsagen macht in der Moschee. Hat er ihn dann auch schon gekannt und hat sich dann überreden lassen, sich für mich einzusetzen. Das Nötigste war halt, meine Schwester den Rücken zu stärken, ihre Entscheidung sozusagen zu unterstützen und meinen Eltern ein gutes Wort für sie einzulegen. Gülsüm fragte immer mal wieder einfach nach. Und dann mehr oder weniger unerwarteterweise sagte die Familie dann auf einmal, die Eltern, okay, dann lasst uns ihn einfach mal kennenlernen. Yassin hat dann, ich glaube, 10 weitere Leute organisiert, also Pärchen organisiert, Mann und Frau. Und die haben dann, ich glaube, 2 Autos voll mit Geschenken mitgebracht, was sich so gehört. Und die islamische Ehe, die folgte dann auch bei meinen Schwiegereltern, auch wieder mit Beisein des Imams. Da waren dann auch meine Eltern mit dabei, meine Oma war mit dabei. Haben wir dann diese islamische Ehe geschlossen. Ich glaube 2012 haben wir geheiratet. Ja, es war ein besonderer Tag. War viel los. Ja. Und ging ja auch alles so schnell, dann am Ende auch für meine Eltern, für die das ja auch besondere Situationen irgendwie war. Die haben das ja alles auch ein Stück weit aus der Distanz dann später beobachtet und auch immer nur wahrgenommen, dass es nicht wirklich klappt. Und plötzlich hieß es kennenlernen, plötzlich hieß es Ehe schließen und das war dann für uns alle, also auch dann ja, im positiven Sinne eine Überraschung und das war, ja. Schwiegermutter, die hat mich gleich so gedrückt. Das hat mir so gut getan. Ja. Habe ich gesagt, Ganz herzlich bist du aufgenommen worden. Ja.
dann ein ganz schöner Tag gewesen. Dann, ja. Aufregend und schön. Das werde ich auch ewig nicht vergessen. Yasin hat mich damit überrascht, dass ich mit zur Hajj durfte mit ihm. Das war total schön gewesen, weil er war ein Jahr vorher schon bei der Hajj gewesen, alleine. Und es war für mich schon das Jahr zuvor eigentlich schon ein Wunsch gewesen, zur Hajj zu gehen. Als er dann gegangen ist, war es für mich so ein bisschen traurig, dass ich nicht dabei sein kann. Und zur Hochzeit habe ich es dann genau mit ihm machen können und es war total schön. Die Reise stellt einem die Frage, was im Leben wichtig ist. Dort habe ich eben diesen jüngsten Tag sozusagen erleben können in einer kleineren Form und dadurch ist mein Glauben einfach ganz weit nach vorne gekommen. Ich habe zwei Erlebnisse in meinem Leben, die mich wirklich sehr stark geprägt haben. Das ist einmal die Hajj gewesen, die Pilgerreise, und zum anderen die Geburt meiner Kinder. Bei der Hajj habe ich 2009 dann auch meine Kamera mit im Gepäck gehabt und mit der Absicht, dann dort auch Aufnahmen zu machen, Impressionen zu sammeln, um diese dann später, auch wenn noch nicht mir ganz klar war, in welchem Rahmen, da ein kleines Video draus zu machen. Und rausgekommen ist eine kleine Reiseerzählung, eine kleine Reisedokumentation. Es gibt wahrscheinlich keine Nation aus dieser ganzen Welt, aus der nicht mindestens ein Pilger oder Pilgerin dort ist. Also eine solche Vielfalt habe ich in meinem Leben noch nie gesehen. Und es wird rund um die Uhr gebetet, da fließt eine unglaubliche Energie. Das sind Gefühle, die, egal wie sehr man sie beschreibt, man muss dort gewesen sein, um das zu fühlen. Und ich glaube, dass so dem ursprünglichen Geist und auch der ursprünglichen Faszination am Islam, dieser starke Charakter, dieses mit sich im Reinen sein und dieses intensive Gottvertrauen, die Beziehung, das persönliche Gespräch mit Gott suchen, dass das am Ende, glaube ich, sehr heilend sein kann für auch die muslimische Gemeinschaft. Und das wird sich auch in irgendeiner Form auswirken auf unsere Mitmenschen. Ja? Das strahlt nach außen. Ja.